Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Vectorcam TV. Heute möchten wir Ihnen einmal zeigen, wie Sie ein Update durchführen. Und zwar als allererstes gehen wir jetzt mal in unser Vectorcam, schauen erstmal grundsätzlich, welche Version wir haben. Das finden Sie hier oben unter Datei, Hilfe, Info und dann sehen Sie hier oben links, welche Version Sie gerade haben. Schließe ich das Vectorcam einmal. Wenn ich jetzt ein Update fahren möchte, ist es wichtig, immer vorher zu deinstallieren und dann die neue Version zu installieren. Das gilt fürs Vectorcam selber und halt auch für die externe Maschinensimulation. Das sind zwei verschiedene Installationsdateien. So, jetzt gehe ich einmal über die Systemsteuerung, gehe in Programm deinstallieren und gehe einmal auf das Vectorcam. Die Simulation, die ist noch aktuell, die möchte ich jetzt nicht updaten, aber mein Vectorcam. Ich gehe auf die rechte Maustaste, deinstalliere es, weiter und beende es. So. Jetzt schauen wir uns einmal unseren Installationsordner an. Wir gehen C-Programme Vectorcam und jetzt sehen wir hier, es ist wirklich nur die Software deinstalliert. Die komplette Lizenz-INI, Werkzeuglisten etc. pp. Ist alles noch da. So, das schließen wir jetzt. Jetzt gehen wir einmal in unseren Kunden-Login-Bereich. Den finden Sie auf unserer Webseite oben rechts. Hier nochmal wichtig, wenn Sie Ihr Passwort aus irgendwelchen Gründen vergessen haben, hier können Sie es einmalig zurücksetzen. Dann bekommen Sie an die hinterlegte E-Mail-Adresse ein neues Passwort geschickt. Wenn sich die E-Mail-Adresse, weil sich der Ansprechpartner geändert hat etc. geändert hat, bitte ich Sie einmal mit uns auch Kontakt aufzunehmen, dann bekommen Sie ein neues Ansprechpartnerformular, das füllen Sie einmal aus und dann hinterlegen wir eine neue E-Mail-Adresse. Ich logge mich jetzt hier einmal ein. So, jetzt bin ich hier im Login-Bereich. Hier sehe ich halt meinen Lizenzcode und hier sind dann halt alle Downloads. Hier kann ich zum Beispiel auch einen Filter setzen, zum Beispiel was er mir gerade anzeigen möchte. Ich sage jetzt mal einfach alle und auch alle Dateitypen etc. Sie können hier zum Beispiel, hier gibt es die Installationsanleitung nochmal als PDF, eine Historie oder was zum Beispiel auch ist, wenn Sie Ihre INI-Datei aus Versehen löschen und Sie haben keine INI-Datei, die finden Sie auch hier. Die können Sie dann hier auch einmal runterladen, das mache ich jetzt auch einmal, weil ich zeige immer, wie Sie dann diese INI mit Text befüllen. Ich lade die einfach mal runter. So, jetzt möchte ich einmal ein Update fahren, das heißt, ich sage, ich möchte eine Exe mir anzeigen lassen, wähle mein Betriebssystem, ich habe ein 64-Bit und dann sehe ich auch nur, was jetzt gerade hier zur Verfügung steht. Ich möchte jetzt einmal diese Version herunterladen, klicke dort einmal drauf und dann sage ich ihm dementsprechend Datei speichern und dann speichert er mir die Datei in den Downloads. Das habe ich jetzt eben schon mal gemacht. Ich gehe jetzt einfach mal in meinen Download-Bereich. Das heißt, ich gehe in meine Downloads, führe einfach mit einem Doppelklick diese Setup-Exe aus. Er fragt mich einmal, möchten Sie es installieren? Ja, möchte ich. Und dann steht halt hier die Version, die Sie gerade installieren. Das ist die aktuelle Version. Klicke einmal weiter. Der Installationsort bleibt der gleiche. Wieder weiter. Wie soll das heißen? Vectorcam natürlich. Und dann installiert er die Software. So, jetzt ist die Installation abgeschlossen. Ich beende das einmal. Und jetzt zeige ich das nochmal, wie wir die Lizenz-INI. Ich habe die hier runtergeladen. Öffne sie. Die ist jetzt einmal leer. Ne? Da muss ich dann einfach, gehe ich dann auf unsere Webseite, kopiere mir diesen Vierzeiler hier raus, schließe einmal, kopiere mir sie hier rein, füge sie ein, schließe sie, speichern und kopiere sie mir dann einfach in den Vectorcam-Ordner hier. Einfach einfügen und dann funktioniert das. Falls da irgendwelche Probleme doch aufstehen, rufen Sie uns einfach an. Wir schalten uns dann auf Ihren Rechner via TeamViewer und helfen Ihnen dann bei der Installation. So, jetzt starten wir einmal das Vectorcam. So, jetzt haben wir die aktuelle Version hier am Laufen. Schauen wir nochmal nach. So, das ist jetzt die aktuelle Version. Ja, wenn Sie Fragen haben, kommen Sie einfach auf uns zu. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal, Ihr Vectorcam-Team.